machen, Max? Jetzt nicht. Münchnerinnen und Münchner, in eurer charmanten Art habt ihr Blumen mitgebracht zum Empfang seiner Majestät des Kaisers von Österreich und dessen Verlobung mit Prinzessin Elisabeth. Ich wäre euch dankbar, wenn ihr einen Teil dieser Blumen aufheben würdet für ein zweites Brautpaar, nämlich für Fräulein Tomasoni und Graf Tettenbach. Natürlich, wenn's der König will, dann wirst du Gräfin. Sie haben uns ja belogen. Sie haben uns vor dem ganzen Volk blamiert. Sie sind die längste Zeit Abgeordneter gewesen. Franz Josef, ich bin glücklich, dich in meinem Lande willkommen zu heißen. Und ich bin noch glücklicher, hier zu sein. Du verstehst. Franz. Sissi,
Du bist noch viel schöner geworden, als ich dich in Erinnerung hatte. Ich bin so froh, dass du jetzt immer bei mir bleibst. Dafür musst du dich bei deinem Freund bedanken. Wo ist er denn? Graf Tettenbach. Ich danke dir, Ferdi. Er hat mir schwer zugesetzt. Außerdem musst du ihm Glück wünschen. Er hat sich heute auch verlobt. Meinen herzlichsten Glückwunsch. Seine Braut ist hier. Ja, ja, sie ist schon die Richtige. Fräulein Therese. Wenn meine Münchner zufrieden sind, dann bin ich's auch.